Eine Machtdemonstration made in China. China feiert das Ende des Zweiten Weltkriegs vor 80 Jahren mit einer riesigen Militärparade. Mit über 10.000 Soldatinnen und Soldaten, hunderten Fahrzeugen, mit Flugzeugen, Drohnen, Schiffen, Laserwaffen und Roboter. Viele von diesen Waffensystemen sind in China produziert, eine Machtdemonstration von der kommunistischen Führung. Die Führung, personifiziert vom Staats- und Parteichef Xi Jinping, ist gerade selber ein Teil der Parade. Das Gruppenfoto wird dann zum einem geopolitischen Statement. Demonstrativ wird der Ski vom Kremlchef Wladimir Putin oder dem nordkoreanischen Diktator Kim Jong-un flankiert. Westliche Staatschefs fehlen. Im Voraus für Schlagzeilen gesorgt hat eine inoffizielle Schweizer Vertretung. Und zwar posiert da in der dritten Reihe der Altbundesrat Ueli Maurer. Die Einladung hat er als Privatperson angenommen. Zurück zu der Parade. Es ist die grösste in der Geschichte der Volksrepublik und sie lässt erahnen, zu was das Land militärisch fähig wäre.